Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Eine Pisse, Mann. Ich dreh durch am Männergrün! Verrappt, Mann, der Police. Ja, wir haben kriminell. Weil es sieht nach Polizeigewalt aus, aber wir müssen das nach Ganggewalt wirken lassen. So, jetzt hat der Schuss von den Gangsters im Körper und nicht von den Bullen. Ist gut. Ich habe Schuss gehört, nachher bei was Dank ist los? das. Sag, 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 wir haben einen. Nichts habe ich nicht gehört. Sag, sag, wir haben einen. Also bis jetzt war alles ruhig. In der Parkgarage. Scheiße, Toni, wir sind am Arsch, Mann. Neben der Post. Komm, Toni, Mann, du hast das schon mehrmals gemacht, Mann. Das ist wie erster Arbeitstag, jetzt hast du schon einen umgebracht. Das so. Scheiße, Mann. Gut, Mann. Zum Glück haben wir keine Zeugen. Notieren wir. Dat passiert am 30.07.23.21.09. Schwerverbrecher. Sehr wahrscheinlich ein Drogendealer oder ein Crackdealer oder etwas. Der heutige Bericht vom 30.07.23.21.11. Schwerverbrecher hat Schüsse in seinem Körper, sehr wahrscheinlich von einer Gang. Tyrik ist schon da. Schleichen und nicht. Hast du gesehen, Tyrik, wie das Ich geht? hätte nicht gesehen. Hast du gesehen, wie das Ja, geht? ich sehe eure Kündigung schon kommen. Ja, egal, stellst du es nicht ein, wenn du auf den Leiter raufgeklettert bist. Wir haben das professionell gemacht. Wo sehe ich jetzt zum Beispiel? Die Schusshülsen. Taschenlampe. Taschenlampe, gell? Ja, aber komischerweise zeigt es eben nicht. Alter, wenn Polizisten schiessen, passiert nichts. Und du siehst bei ihm zum Beispiel Blut. Mal da, Nee, wo Blut. ist der Schuss? Blut. Genau, da. Blut. Zerstören oder sammeln? Sind wir mal sammeln, hä? Blut gesammelt vom Kriminellen. Gut, bestätigt. Kriminelle mehr oder weniger macht's auch nicht aus. Jungs, nehmt ihn dann mit Klapsen. Der eben ist ein bisschen gaga im Kopf. Ja, der flüchtet Erzählt. immer und so, ja, das ist. Ja, und erzählt Scheiß und so, erzählt von Polizeigewalt und so. 13, Ich habe stabile 14, Seitenlage gemacht. 15. Ja, ist sicher gut gewesen, merci. Wer, du flüchtest wieder, hä? Liebli, wo willst du? Dispatch haben wir jetzt zwei von dem. Ja, hä? Mann, Hä, Freiheit willst du ist mich jetzt wieder abschlagen, hä? Ist, Was heisst hier wieder? los Wenn und du wieder willst vierte flüchten, ja? Warte Ja, mal ja, schnell. Jetzt einfach Der ruhig kann sein, du sich bist abschlagen. gestört. Einfach ruhig Kopf, diesmal, ja, Jetzt hä? einfach schauen. Genau. Der kann mal anlöschen. Also dann, danke Ist doch unser Sanitäter. Beruf heilig, hä? Bitte schön, Und, immer wieder vierte gern. Etage kann man auch löschen. Was hast du gesagt? Ja. Was hast du Ja, gesagt? der kann mal Ist löschen. doch unser Beruf heilig. Und Person am Boden ist nicht Scheiße, los. Entschuldigung, Was hast du der gesagt? ist von mir gewesen. Ob euer Beruf euch wichtig ist. Einfach langsam, gell, Nein, nein. Kollege, sonst sehen wir uns wieder. Hä? Ja. Ich seh's als Verwarnung. Sag du auch langsam. Ich zeige dir, wo du die Nacht kannst verbringen. Hey Jungs, was ist passiert? Nichts. Bist du auf der Sie beide haben mich da reingebracht und nachher haben sie mich abgeschlagen. Seht ihr, er Ist das der ein bisschen Klintoni, gaga im oder Kopf. was? Ist ja lügst. Lüge. Ich? Lüge, Lüge, Lüge. Du weißt jetzt, was es für Leugnung gibt, hä? Einfach vorsichtig sein, gell, sonst... Ja, nachher haben sie mich angebracht und oben haben sie mich zusammengeschlagen. Sie können auch, es war so einer gewesen, der so eine spezielle Maske hatte. Der Ja, hat wo mich ist er nicht mehr mitgenommen, da? die. Lüge. Lüge, Lüge, Lüge. Also nehmt ihn mit und deckt ihn mal ab, ihm geht's nicht gut. Ja, die in die Psychiatrie am besten. Ja, also wir müssen weiter, wir haben einen Bankraub. Und kauft dir Was mal ist die Kleider, Anfrage? Mann. Wir leben hier in der Schweiz, hallo. 94. Zieh deine Jogginghose bis zu der also, los. Ich bin so ein Jogginghosenträger, oder? Ist ja klar gewesen, oder? Ihr beruhigt dich, Alter. Streifen 2 ist auf dem Weg zum Bankraub. Was ist los, Alter? Steigen ein, Jungs. Schlechter Tag Ja, gehabt die heute. steigen Weißt du, Fahrrad die Auto hat vor. nicht hergehabt, Mann. Ja, Zum brauchen Sie Znacht. noch etwas oder ist bei Ihnen alles gut? Komm, steig ein. Jungs, was ist passiert? Kommst du jetzt mit uns ein bisschen aufstreifen? Wir haben ihn Oder weißt du China? geprügelt. Er hat fast angefangen zu brüllen, Alter. Ja, wir haben ihn auf den Tod geprügelt. Wir haben nur gegeben, Mann. Der tut nie mehr frech gegen die Polizei.